Vergangenheit 4 To read. Lesen. I read. Ich habe gelesen. Ich habe gelesen. I read the whole novel. Ich habe den ganzen Roman gelesen. Ich habe den ganzen Roman gelesen. To understand. Verstehen. Verstehen. I understood. Ich habe verstanden. Ich habe verstanden. I understood the whole text. Ich habe den ganzen Text verstanden. Ich habe den ganzen Text verstanden. To answer. Antworten. Antworten. I answered. Ich habe geantwortet. Ich habe geantwortet. I answered all the questions. Ich habe auf alle Fragen geantwortet. Ich habe auf alle Fragen geantwortet. Ich weiß das. Ich habe das gewusst. Ich weiß das. Ich habe das gewusst. Ich habe das gewusst. Ich schreibe das. Ich habe das geschrieben. Ich schreibe das. Ich habe das geschrieben. I hear that. I heard that. Ich höre das. Ich habe das gehört. Ich höre das. Ich habe das gehört. Ich will get it. Ich habe das gehört. Ich habe das gehört. Ich hole das. Ich habe das geholt. Ich hole das. I'll bring that. I brought that. Ich bringe das. Ich habe das gebracht. I'll buy that. I bought that. Ich kaufe das. Ich habe das gekauft. Ich kaufe das. Ich habe das gekauft. I expect that. I expected that. Ich erwarte das. Ich habe das erwartet. I'll explain that. I explained that. Ich erkläre das. Ich habe das erklärt. Ich erkläre das. Ich habe das erklärt. I know that. I knew that. Ich kenne das. Ich habe das gekannt.